Wir waren wirklich überrascht, als wir hörten, dass Roborock, also die Roboter, die eigentlich euer Wohnzimmer saugen, jetzt auch Rasenmäherroboter rausbringen wollen. Da haben wir uns ehrlich gesagt gefragt, was soll das? Warum hat Roborock so lange gewartet? Warum erst jetzt? Und dann plötzlich stand er da, der Roborock Rockmo S1 bei uns im Garten. Und die Überraschung war groß, denn es gibt super viele spannende Features an diesem Gerät und einige Dinge, die uns doch skeptisch auf Roborock blicken lassen. Was das ist und ob sich dieser Roboter für dich lohnt, das finden wir jetzt gemeinsam in unserem Video heraus. Der Rockmo S1 ist tatsächlich in diesem Jahr nicht der einzige Mähroboter, den Roborock auf den Markt bringt, sondern Roborock versucht tatsächlich für unterschiedliche Gärten das richtige Modell auf den Markt zu bringen. Da gibt es alles von günstig bis teuer. Hier mit dem S1 bewegen wir uns so ein bisschen in der Mitte, aber wir testen auch alle anderen Roborock-Mähroboter in diesem Jahr. Deswegen lohnt es sich für dich auf jeden Fall, unserem Kanal zu folgen, dann verpasst du das nicht. Und du schaust einfach mal auf unserer Seite vorbei, www.smart-home-fox.de. Da findest du ausführliche Testberichte zu all diesen Roborock-Mährobotern, Saugrobotern und auch allen möglichen anderen Marken. Und was du da auch findest, ist tatsächlich der Mähroboter-Berater. Also wenn du nach diesem Video nicht weißt, ob das jetzt der richtige Roboter für dich ist, dann kannst du einfach mal unten den Link dir anschauen. Da gibt es eine kostenlose Beratung von Mensch zu Mensch. Wir schauen uns an, was du brauchst, welche Bedürfnisse du für deinen Garten hast und dann kriegst du von uns eine Empfehlung für den richtigen Roboter. Einfach mal ausprobieren, kostet nichts. Jetzt lass uns anfangen, aber ganz am Anfang aller Anfänge mit dem Karton. Also first things first. Wir haben auf jeden Fall eine fette Betriebsanleitung dabei. Wir haben einen Quick Start Guide, Gott sei Dank. Wir haben natürlich den Roboter an sich. Wir haben eine Bodenstation, in der sich später aufladen wird. Wir haben alles, um die RTK-Antenne aufzustellen. Und Ersatzmesser sind auch am Start, Schrauben, mit denen man dann tatsächlich auch die Station am Boden befestigen kann. Also alles dabei und noch viel mehr. Und was richtig cool ist, wir haben ein Randmodul für den Randschnitt. Das wird super spannend. Also bleib dran und guck dir an, ob es funktionieren kann. Der Roborock S1 sieht auf den ersten Blick richtig spannend aus, richtig hochwertig, alles sehr stabil wirkt es, hat fette Reifen hier. Da können wir schon von einer gewissen Kletterleistung ausgehen. Wie gut er da am Hang ist, schauen wir uns an. Wir haben hier beim S1 standardmäßig, und das ist richtig spannend, ein Randschneidemodul installiert. Und ich bin mega gespannt, ob er wirklich auch den Rand anständig mähen kann. Und dann, was mir auch aufgefallen ist, das Mähwerk, das hängt super flexibel hier drin. Das wird einige Bodenwellen ausgleichen können. Außerdem haben wir hier vorne ein zuckersüßes Smiley-Gesicht. Die Kameras, die gucken einen sehr freundlich an. Also man muss keine Angst haben vor ihm, zumindest auf den ersten Blick. Zur Einrichtung hilft dir dieser Quick Start Guide. Das finde ich immer super. Alles auf einen Blick. Man muss keine langen Bedienungsanleitungen studieren. Die Station lässt sich super einfach aufbauen, eingerastet und fertig. Dann hier musst du schön die Kabel miteinander verschrauben, damit die dann auch wasserdicht draußen rumliegen können. Und das andere Ende, weißt du, wo es hinkommt? Schreib's in die Kommentare. Wenn du dich gefragt hast, für was ist denn hier das zweite Kabel? Ich sag's dir, für die RTK-Antenne. Die muss auch angeschlossen werden. Kannst hier nichts falsch machen, denn die Stecker passen jeweils immer nur in eine bestimmte Öffnung. 4 Teile für die RTK-Antenne. Das geht auch super schnell. Du musst die Rohre miteinander verbinden, damit die Antenne eine gewisse Höhe hat. Hier auf der einen Seite ist ein Gewinde für den Spieß. Zack. Ich bin der Vater von Ariel. Die RTK-Antenne musst du auch aufstellen. Das braucht der Roboter, um zu navigieren. Und zwar so, dass es möglichst freie Sicht in alle Himmelsrichtungen hat. 13 Kilo ab in die Station zum Aufladen und in Betrieb nehmen. Akku 15%. Als nächstes erfolgt die Einbindung in die App. Überraschung. Und wir gehen gleichzeitig der Frage nach, wie viele Roborocks kann man eigentlich in eine App einbinden?
Einer geht immer noch, hoffentlich. Das Ganze ist laut Quick Start Guide ganz einfach. Du musst einfach nur hin in die Roborock App gehen, auf das Plus klicken und dann kommt der Scanner und hier hinten sitzt der Barcode und dann 3 Sekunden die beiden Tasten drücken hier. Okay, läuft. Aufforderung gehört. Das Gerät wurde nach wenigen Sekunden entdeckt. Okay. Wi-Fi, also die Connection ist bei Roborock wie gewohnt super einfach und vor allem schnell. Das gefällt uns. Und schon ist das Teil eingebunden und jetzt machen wir die Updates. Die Einrichtung war super einfach. Es ist wirklich nicht kompliziert und geht sehr schnell. Das Einzige, was ein bisschen dauert, ist das Update. Das liegt aber dann an der Internetverbindung, wie schnell die ist. Jetzt gucken wir mal, wie das mit dem Kartieren funktioniert. Aktuell kann man bei diesem Roboter nur eine manuelle Kartierung durchführen, aber angeblich soll tatsächlich in der Zukunft auch ein automatisches Kartieren möglich sein. Wir probieren es mal aus und gucken mal, wie lange es dauert und ob es funktioniert. Wenn der Weg genauso hoch ist wie der Rasen, dann fahre ich immer halb-halb. Das Ride-on-Mähen, damit es hier später funktioniert, ne, damit du hier einen schönen glatte bzw. saubere Rasenkante hast. Hier haben wir jetzt einen super schönen Randstein, der ziemlich hoch ist und ich will hier natürlich das neue Seitentrimmermodul ausprobieren und deswegen fahre ich so nah wie möglich am Randstein entlang beim Kartieren, ohne das Ding zu verkratzen. Kartierung der ersten Zone abgeschlossen. Das war easy. Jetzt versuchen wir mal noch etwas hinzuzufügen, eine zweite Zone. Machen wir mal einen neuen Bereich. Und jetzt muss ich erstmal den Startpunkt festlegen. Und der muss außerhalb der eigentlichen Zone sein, sonst macht er das nicht. Also sie dürfen nicht überlappen. Ich fahre raus, Vollbremsung, Startpunkt festlegen. Und dann geht's von vorne los. So, die Kartierung ist abgeschlossen. Auch das hat wunderbar funktioniert. Neue Bereiche, kein Problem. No-Go-Zonen kannst du einrichten. Pfade, also alles, was wichtig ist. Und das, was ich hier habe, ist der S108. Das heißt, der ist für 800 Quadratmeter ausgelegt. Ich habe jetzt hier ein bisschen über 830 Quadratmeter kartiert. Da schreibe ich rote Zahlen in der App. Aber es hat trotzdem funktioniert. Es geht ja hier um die Tagesleistung. Und das heißt, er schafft 800 Quadratmeter am Tag theoretisch. Kommt natürlich darauf an, wie lange du ihn mähen lässt. Aber das ist möglich. Und der große Bruder hiervon, also wenn du einen größeren Garten hast, es gibt auch den S115 und der ist für 1500 Quadratmeter geeignet. Und das wäre dann die bessere Variante für dich. So, der Morgentau verschwindet langsam hier. Die Sonne trocknet den Rasen. Und jetzt gucken wir mal, wie das Teil sich beim Mähen anstellt. Rockmow, Let's Mow. In der App kannst du dann auch verschiedene Einstellungen für den Schnitt vornehmen. Die Mäheffizienz kannst du hier einstellen auf Standard und super effizient. Du kannst hier zwischen 20 mm und 60 mm Rasenschnitt einstellen über die App. Beim kleinen Bruder Q1, Roborock Rockneo Q1. Den haben wir auch getestet und hier oben ist der Link zum Video und da kann man nur mit so einem Rad manuell einstellen. Ne? Das ist einer der Aspekte, warum der Rockneo Q1 günstiger ist wie der S1, den wir hier haben. Wenn dich das alles interessiert, schau dir mal das Video dazu an. Auf jeden Fall kannst du hier einige Einstellungen vornehmen, zum Beispiel auch entscheiden, ob der Kantenschnitt mitgemacht werden soll oder nicht. Ja? Dann drückst du auf Speichern und dann wird gemäht. Okay, was kann die App noch, außer dass du eben darüber das Schnittmuster und die Mäheinstellungen machen kannst? Du kannst natürlich auch Zeitpläne festlegen und dann eben sagen, ich will, dass der Roboter von Montag bis Freitag mäht, sonntags hat er frei oder so, ne? Je nachdem, wie groß der Garten auch ist, ja. Das ist auf jeden Fall gut. Du kannst dann eben auch einstellen, dass der Roboter mäht, wenn du nicht da bist, damit du dann deine Ruhe hast, wenn du zu Hause bist und im Garten chillen willst. Außerdem siehst du hier live, was er treibt. Ja, das finde ich halt auch ganz praktisch. Vor allem, wenn du im Urlaub bist oder sowas, kannst du mal gucken, ob er auch anständig arbeitet. Und das war es im Großen und Ganzen. Ich finde,
Was gut ist, die Anbindung und alles hat super einfach funktioniert. Das ist bei Roborock einfach eine Bank. Da haben die einfach sehr viel Erfahrung durch die ganzen Saugroboterkisten. Und das haben die eben jetzt auch für den Mähroboter adaptiert. Das funktioniert einfach. Und ansonsten ist die App sehr übersichtlich. Es gibt aber deutlich weniger Einstellungsmöglichkeiten als bei anderen Herstellern. Ja, also ich denke, Roborock ist hier noch ein bisschen am Anfang. Sie haben zum Beispiel auch versprochen, dass mit einem anständigen Update demnächst hier noch die Option reinkommt, dass man seine eigenen Muster, zum Beispiel deinen Namen oder Mickey Mouse oder was weiß ich, in den Rasen reinrasieren kannst. Ja. Solche Dinge gibt es bei anderen Herstellern schon. Das ist bei Roborock noch in der Mache, aber wird wohl bald nachgeliefert werden. So viel zur App. Genug geredet, der Rockmo S1 muss jetzt liefern. Der S1 nutzt Fullband RTK kombiniert mit V-Slam, also Satelliten plus Stereokamera. Sentisphere nennt Roborock das. Was bedeutet das genau? Auch wenn dichte Bäume das Satellitensignal schwächen, hält der S1 Kurs, weil er gleichzeitig per Kamera sieht, wo er ist. Wie ein Pilot mit Autopilot und Fensterscheibe gleichzeitig. Das Schneidwerk, 3 Klingen, 22 cm Schnittbreite. Und du siehst hier, wie schön er in den Bahnen bleibt und stoisch Bahn für Bahn mäht und ein wunderbar gleichmäßiges Schnittbild erzeugt. Also die RTK-Navigation ist wirklich sehr genau. Das gefällt uns super gut. Und er vergisst auch nichts, also er hat am Ende die ganze Fläche konsequent gemäht. Und wenn du zwischendrin pausierst, ist überhaupt gar kein Problem. Er merkt sich das und fährt dann weiter. Das gilt natürlich auch fürs Zwischenladen. Wir fahren das Mähwerk mal runter auf 3 cm und gucken mal, damit wir noch mal sehen, wie gleichmäßig der Schnitt dann tatsächlich ist. Also hier, wo das Gras ein bisschen höher ist, da rasiert er dann auch richtig. Sieht sehr gut aus. Ich würde es allerdings nicht empfehlen, so viel auf einmal abzuschneiden, weil dann hast du nicht diese Mulchfunktion, die dann ganz feinen Rasen erzeugt, der dann als Dünger auch fungiert. Ne? Deswegen lieber peu à peu über die Saison immer ein bisschen kürzer. Wir haben jetzt viele Rückfragen gekriegt bei den Roboter-Tests, die wir immer machen. Wie laut ist das Gerät und so. Und ich kann das verstehen, dass das ein Painpoint ist. Und wir hören natürlich auf euch und hören jetzt mal, was der Roboter für Geräusche macht. Der ist auf jeden Fall leiser als die Saugroboter von Roborock. Und es ist so ein schleifendes Geräusch. Du hast es gehört. Und ich finde, es ist okay. Also es ist nicht wirklich laut und man kann, denke ich, trotzdem im Garten chillen. Aber wie gesagt, über die Mähpläne kannst du den ja auch arbeiten lassen, wenn du weg bist. Und dann hast du den Stress so oder so nicht. Jetzt kommt das, auf was ich sehnsüchtig gewartet habe und du wahrscheinlich auch. Wie gut ist der Randschnitt? Ist das hier die Revolution am Mährobotermarkt? Ein Randschnittmodul hier mit 2 Klingen und wenn er eben die Fläche gemäht hat, dann fährt er danach den Rand ab und wir gucken mal, wie gut das funktioniert. Es gibt ja in diesem Jahr viele Mähroboterhersteller, die es mit dem Rand aufnehmen wollen und manche haben sich für Trimmerfäden entschieden. Ich packe dir mal hier einen Link zum Modell mit dem Trimmerfaden und hier hat Roborock sich für diese Messer entschieden. Was hier am Ende die Oberhand hält oder ob es gleich gut ist, das finden wir dann auf jeden Fall auch noch auf unserem Kanal raus. Also abonnieren lohnt sich. Und was denkst du, was besser ist? Schreib's in die Kommentare. Jetzt zeige ich euch mal einen echten Vorteil, wenn das Trimmermodul mit Messerchen funktioniert und nicht wie so ein Trimmer mit Fäden. Das ist nämlich deutlich leiser. Schau dir das mal an. Tja, Roborock. 20 cm bleiben hier am Rand trotz Randschnittmodul ungemäht, weil er sich nicht so richtig an die Wand rantraut tatsächlich. Also Fazit zum Mähtest, tatsächlich auf der Fläche sieht es sehr gut aus. Da hat er wirklich super genau die Bahnen abgefahren, hat nichts vergessen, hat alles gemäht. Beim Randschnitt sieht das Bild anders aus. Wenn der Rasen so hoch ist wie der Weg, dann sieht es super aus. Ja, das kann aber auch wirklich jeder heutzutage. Das liegt daran, wie du kartierst, ne?
Mein Tipp ist hier beim Kartieren darauf achten, dass er halb über den Weg und halb über den Rasen fährt. Und wenn du jetzt den Randschnitt, wie bei uns hier, kartierst, ich habe so nah dran wie möglich an den Rand gefahren. Trotzdem hat er dann am Ende 20 Zentimeter ungefähr ungemäht gelassen, aus Sicherheitsgründen, denke ich mal. Wir haben das jetzt auch versucht, die Hindernisvermeidung auszumachen. Trotzdem hat er diesen Abstand zur Wand gehalten. Vielleicht ist hier ein LiDAR-Laser dann einfach auch besser, weil er ja in alle Richtungen seine Laser abschießt und so den Rand besser bestimmen kann. So, ne? Das hat der Roborock hier jetzt stehen lassen. Da muss man dann tatsächlich trotz Trimmermodul nochmal nacharbeiten. Wir haben dem Rockmo S1 alles hingeworfen, was unser Testarsenal so hergibt. Fußbälle, Füße, Igel, Stöcke, Gartenzwerge, ja, und haben geguckt, wie gut er bei der Hinderniserkennung abschneidet. Und jetzt schaut euch mal an, wie das aussah. Das Stereo-Vision-System des S1 arbeitet mit 2 RGB-Kameras vorne und erkennt Objekte in Echtzeit. Feste Hindernisse umfährt er, Menschen und Tieren weicht er aus. Überfahrbare Sachen, kleine Äste, flache Gegenstände, da fährt er einfach drüber. Roborock sagt hier, Hindernisse unter 4 cm erkennt er nicht und das ist auch so. Was uns dabei aber wirklich imponiert hat, der S1 macht keine große Nummer draus. Kein dramatisches Notstopp-Theater bei jedem Grasbüschel. Er erkennt, entscheidet, handelt. Ruhig und zuverlässig, wie ein guter Mitarbeiter, der einfach seinen Job macht. Und dann ist dann noch ein Feature, das technisch nichts kostet, aber emotional viel gibt. Der Wildtiermodus. In der App könnt ihr den Wildtiermodus aktivieren, damit eben nachts die Tiere geschont bleiben. Machen wir mal unseren Kaktustest. Und, wie hast du dich gefühlt? Ich hatte Angst. Oh, jetzt hast du dir eine Pause verdient. Komm, chill. Notstopp. Barfuß im Sommer auf der Wiese und hast Angst um deine Füße. Wir probieren mal aus, ob der Rockmo darauf Rücksicht nimmt. Oder ob er deine Hühneraugen rasiert. Ein Pluspunkt für die Fußgesundheit. Schauen wir mal, was er mit dem Gartenzwerg macht. Ich höre euch schon wieder in den Kommentaren schreiben, und was ist mit den Igeln? Und ihr habt recht, das müssen wir rausfinden. Was ist mit den Igeln? Unser Testigel ist ready. Dem Bruder von Hugo ist es mit dem Roborock besser ergangen als Hugo selbst. Er hat absolut ohne Schaden zu nehmen, ohne auch nur ein Stachel gekrümmt zu bekommen, den Test überstanden. Und was ist mit dem Stockmann? Wie schon gesagt, Hindernissen unter 4 cm, da erkennt er nichts. Jetzt wollen wir aber wissen, wie gut der zwischen 2 Hindernissen durchmanövrieren kann, wie steil er die Hänge hochfahren kann und ob er in eine Garage anständig einparken kann. Let's see. Ein Meter Durchfahrtsbreite, schon mal kein Problem. Schafft er auch die 70 cm? Hier hat er die bisschen mehr wie 80 cm hat er hier einfach durchfahren, ohne Probleme. Chapeau, hier haben wir ungefähr die 70 cm Durchfahrt. Bis zu 45% soll der Roborock Rockmo S1 schaffen an Steigung. Und wie du hier siehst, müht er sich hier am Hügel ab. Es ist schon anstrengend für ihn. Wir haben hier teilweise 45%, wir haben auch ein bisschen mehr, mal ein bisschen weniger. Er macht es gut, aber er kämpft ein bisschen und das ist auch okay so. Wenn du jetzt einen richtig krass hügeligen Geländegarten hast, dann ist vielleicht der Rockmo Z1 das richtige Gerät für dich. Und jetzt
muss ich mich einmal rumdrehen, sonst steigt mir das Blut in den Kopf. Sauber eingepackt. Für Sicherheit ist natürlich auch gesorgt. Sobald du die Sicherheitsfunktion in der App aktiviert hast und das Gerät hochgenommen wird, dann gibt es einen ordentlichen Alarm. Dann hast du auch die PIN-Funktion hier. Das heißt, immer sobald er angehoben wurde, lässt er sich nur noch mit PIN entsperren. Ja, also wenn er jemand klaut, dann kann er eigentlich nichts damit anfangen, außer er ist ein Superhacker. Dann gibt's auch noch das 4G-Modul, das kannst du optional dazu buchen. Und das bedeutet, du kannst den dann auch immer wie so ein Apple AirTag, kannst du den dann tracken, egal wo er mit hingenommen wurde. Und das musst du dir halt überlegen, ob du das zubuchen willst oder nicht, kostet halt extra. So viel zum Thema Sicherheit. Wie machst du das bei dir mit der Sicherheit? Siehst du da irgendwie Probleme? Schreib's einfach mal in die Kommentare. Vielleicht können wir von deinen Tipps hier in der Community profitieren. Das würde mich sehr freuen. Damit die Mähleistung erhalten bleibt, da musst du ein paar Wartungsdinge machen auf jeden Fall. Hier vorne würde ich immer mal gucken, dass die Kamera schön sauber ist. Dann würde ich hier immer mal wieder drunter gucken, ja, ob da vielleicht irgendwo sich Schmutz verhängt hat. Gerade wenn er auch bei nasseren Temperaturen oder bei nasserem Wetter gefahren ist, kann es durchaus schlammig werden hier, dass er schön sauber ist. Und die Klingen musst du einmal in der Saison, würde ich sagen, es kommt so ein bisschen auf deinen Rasen an, kann auch alle 3 Monate sein, dass du die Klingen mal schleifst oder wechselst. Und Ersatzklingen sind natürlich im Lieferumfang enthalten, aber irgendwann sind die leer. Dann musst du dir neue kaufen. Dann schau mal in der Beschreibung, pack ich den Link für die Ersatzklingen rein. Und wenn es mal richtig dirty wird, dann kannst du es auch einfach mit dem Gartenschlauch abspritzen. Das Teil ist wasserdicht, ne? Auch wenn es regnet, kann er draußen stehen. Wenn du eine Mähroboter-Garage willst, damit das Teil nicht so leidet permanent bei der Witterung, dann kannst du dir eine Mähroboter-Garage holen. Link ist in der Beschreibung. Das funktioniert auch sehr gut. Man kann die auch selbst bauen, ja. Das ist auch kein Problem. Dann hast du hier eventuell halt nochmal deutlich weniger Wartungsaufwand, ja, weil die Kameras nicht dreckig werden und sowas. Ich habe es euch am Anfang gesagt, wir waren überrascht und haben lange darauf gewartet, dass Roborock, bekannt aus dem Saugroboter-Universum, so lange braucht, mit den Mährobotern an den Start zu kommen. Aber jetzt sind sie da und was können wir sagen? So als Overall-Fazit, Roborock hat mit dem Rockmo S1 wirklich ein Gerät geschaffen, das in der Mittelklasse Mähroboter-Welt durchaus seinen Platz direkt gefunden hat. Also starker Einstieg, Roborock. Wo ist noch Luft nach oben? Ich finde auf jeden Fall diese Idee mit dem Randmodul zum Randtrimmen sehr gut. Und ich habe mir tatsächlich ein bisschen mehr davon erhofft. Also ich würde mir wünschen, dass Roborock hier nochmal updatet, dass der noch ein bisschen näher an den Rand ranfährt, damit man einfach deutlich weniger Arbeit hat, beziehungsweise gar keine mehr. Ja? Das wäre super cool. Ansonsten der Randschnitt, wenn der Rasen gleich dem Weg hoch ist, dann war das gar kein Thema. Aber wenn es wirklich an hohe Ränder geht, dann ist da noch Potenzial nach oben. Hinderniserkennung war wie bei den Saugrobotern von Roborock schon richtig gut, hat uns sehr gut gefallen. Außer wenn die Hindernisse kleiner als 4 cm waren, also flacher, zum Beispiel Gartenschläuche, die musst du auf jeden Fall wegräumen, bevor du den Rockmo mähen lässt. Das Design ist richtig gut gelungen, ist hochwertig verarbeitet und auch die Navigation, die ist zwar noch mit RTK, nicht LiDAR. Es gibt aber auch LiDAR Roborocks, zum Beispiel das Z1-Modell gibt es auch als LiDAR-Variante. Das wird super spannend, das testen wir auch noch. Also abonnieren lohnt sich. Wir werden alle Infos dazu noch hier auf dem Kanal raushauen. Ich finde aber schon, dass diese RTK-Geschichte hier gut funktioniert hat. Die Antenne hat super schnell connected. Das war überhaupt gar kein Problem und die Navigation lief auch super genau. Da wurden keine Flächen vergessen oder so. Das sah schon sehr gut aus. Für welche Gärten ist das Gerät jetzt geeignet? Der hier war jetzt für 800 Quadratmeter, ein bisschen drüber, scheint auch kein Problem zu sein. Das gibt es auch als 1500 Quadratmeter Variante. Da musst du einfach entscheiden, welches der richtige für dich ist. Der kann ruhig ein bisschen chaotisch sein. Hindernisse erkennt er ja sehr gut. Dann ist es das richtige Gerät für dich. Wichtig ist allerdings, dass die RTK-Antenne so platzieren kannst in deinem Garten, dass sie in alle Himmelsrichtungen gucken kann. Damit die Satelliten auch wirklich bei der Navigation helfen können. Bei Hindernissen im Garten, also so steile Hänge und sowas, da hat er sich schwer getan, aber hat er gut gemacht, hat er auch mehr geschafft, als der Hersteller hier angibt. Aber man hat schon gemerkt, dass er hier arbeitet. Also wenn du so einen richtig chaotischen Garten hast mit krassen Hängen und
Gelände und sowas, ne, dann ist vielleicht der Z1 eher was für dich. Der ist halt schon deutlich teurer, aber ja, wenn du diese Bedürfnisse hast, dann musst du dich eben dafür entscheiden. Und wenn du jetzt nicht weißt, welcher ist jetzt der richtige Mähroboter für mich, dann würden wir dir gerne helfen bei dieser Frage. In der Beschreibung, da findest du einen Link zu unserem Mähroboter-Berater und da helfen wir dir wirklich persönlich, ja, das richtige Gerät für dich zu finden. Eine Frage ist noch offen. Das Teil kostet im Shop 1400 € aufwärts, ist also kein Schnäppchen, sondern ist eine ordentliche Stange Geld für einen Mähroboter in Roborock Qualität. Der nimmt mir jetzt sehr viel Arbeit hier im Garten ab. Ich muss nicht mehr mähen, das finde ich geil. Und deswegen finde ich, ja, der Preis ist noch im Rahmen, wenn man sich so die gesamte Palette der Mähroboter, die es gerade gibt, anschaut. Es gibt günstigere Modelle, es gibt aber auch teurere Modelle. Mittelklasse halt. Wenn du hier ein paar Euros sparen willst und einen moderaten Garten hast, dann schau dir doch mal das Video zum Roborock Rock Neo Q1 an. Ich packe dir hier nochmal den Link hin, da kannst du direkt weiterschauen. Und hier gibt es noch eine Mähroboter-Playlist, da gibt es alle Videos, die Smart Home Fox zum Thema Mähroboter gemacht hat. Kannst du dich einfach mal durchschauen, da ist ziemlich viel Material dabei. Und wenn du da nichts findest, dann musst du in Zukunft weiterhin per Hand mähen. Ich freue mich, dass du dabei warst und ich freue mich noch mehr, wenn du unser Video teilst mit deinen Freunden und wenn du unseren Kanal abonnierst und bald wieder bei unserem nächsten Mähroboter-Test von Roborock vielleicht dabei bist. Ich freue mich auf dich. Bis dahin. Peace.